Hallo, ich bin Nadine von Thermondo und ich erkläre Ihnen heute das Enteisungsprogramm Ihrer Wärmepumpe. Wenn Ihre Wärmepumpe manchmal komische Geräusche macht oder tropft, kann ich Sie beruhigen, sie ist höchstwahrscheinlich nicht defekt, sondern ganz im Gegenteil, das Enteisungsprogramm läuft gerade. Dieses ist ganz essentiell, damit Ihre Wärmepumpe auch im Winter effizient laufen kann. Dieses Programm kann jedoch ungewohnte Geräusche verursachen. Was ist ein Enteisungsprogramm und wozu ist es gut? Jede Wärmepumpe verfügt über ein Enteisungsprogramm und das ist für Ihr Gerät unglaublich wichtig. Die Wärmepumpe entzieht der Umgebungsluft Wärme und deshalb ist es um Ihre Außeneinheit herum kälter als in der restlichen Umgebung. Wenn Sie einmal auf die Rückseite Ihrer Wärmepumpe schauen, finden Sie dort Lamellen. Das sind die Wärmetauscher. Beim Abkühlen der Luft und bei hoher Luftfeuchtigkeit entsteht dort Kondenswasser. Bei niedrigen Temperaturen wird aus diesem Kondenswasser Eis. Das schränkt die Effizienz Ihrer Wärmepumpe ein. Dafür gibt es das Enteisungsprogramm, was bei niedrigen Temperaturen automatisch aktiviert wird. Der Kältekreislauf wird in diesem Programm kurzzeitig umgedreht, was bedeutet, dass warmes Heizwasser durch Ihre Außeneinheit läuft und somit das Eis abtauen lässt. Dies wiederum führt zu Geräuschen. Bei diesem Prozess kann es dazu kommen, dass Wasser auf den Boden tropft bzw. Wasserdampf aufsteigt. Bitte verwechseln Sie das nicht damit, dass Ihre Wärmepumpe leer läuft oder es zu einer Rauchentwicklung kommt. Wenn Sie das erste Mal diesen Prozess beobachten, könnte dies beunruhigend sein. Jedoch kann ich Ihnen versichern, es ist völlig normal. Ich hoffe, ich konnte Ihnen mit diesem Video weiterhelfen. Wenn Sie weitere Fragen zu Ihrer Wärmepumpe haben, können Sie diese gerne unter den Kommentaren stellen oder besuchen Sie uns auf unserer Serviceseite unter www.thermondo.de/service.